Auch wenn Nostalgieanlagen, bei denen eine Vielzahl von Zügen im höllischen Tempo schmetternd ihre Runden drehen, ebenfalls ihren Reiz haben, so möchte ich es bei meiner persönlichen Traumanlage sehr viel gemütlicher angehen. Ich genieße es, wenn ein Zug im gemächlichen Tempo schnaufend an mir vorüberzieht. Darum sollen die Lokomotiven bei mir auch nicht sehr viel schneller als deren Vorbilder laufen. Für die Computersteuerung ist es zudem hilfreich, die Züge einzumessen, das heißt zu bestimmen, wie schnell ein Triebfahrzeug bei welcher Fahrstufe fährt, sodass es zielgenauer am Signal, dem Bahnsteig oder wo auch immer man das möchte, angehalten werden kann. Im Auslieferungszustand sind Modellbahnlokomotiven oft sehr viel schneller als ihre Vorbilder. Mein Spitzenreiter in dieser Beziehung ist eine Baureihe 64, die ich 2001 von Fleischmann erworben habe. Während das Vorbild für eine Höchstgeschwindigkeit von 90 Stundenkilometern zugelassen war, maß ich bei der süßen kleinen Lok sage und schreibe umgerechnet 343 km pro Stunde. Um die Geschwindigkeit meiner Modelle zu messen, habe ich schon viele Methoden angewendet. Angefangen bei einer Teststrecke und Stoppuhr, definierten Kontaktbereichen auf meinen Anlagen, einem Rollenprüfstand oder auch Lichtschranken. Ein solches System, das mittels zweier Lichtschranken die Geschwindigkeit von Fahrzeugen messen kann, möchte ich heute vorstellen. Trainspeed von Lockstore Digital. Ich wollte keinen Bausatz, sondern ein fertiges Produkt und der Lodi Trainspeed ist mit meiner Mint Digipad Modellbahnsteuerung kompatibel. Die eigentliche Messeinheit besteht aus einer Platine mit zwei Lichtschranken, wobei die Infrarot-LED und der Sensor direkt übereinander angeordnet sind und offensichtlich das vom zu messenden Objekt reflektierte Licht messen, nicht die Unterbrechung des Lichtstrahls. Damit ist die Installation leichter als bei herkömmlichen Lichtschranken. Wie gut die Messung damit funktioniert, schauen wir uns gleich an. Den Trainspeed habe ich neben einem geraden Gleisstück meiner Modellbahn fix angebracht, und zwar so, dass die Lichtschranken in etwa auf Höhe der Puffer liegen. Um die Messeinheit über ein Bussystem mit der Zentrale verbinden zu können, benötigt man zusätzlich noch den sogenannten Lodi-Rektor, was die Lösung sehr komfortabel und auch erweiterbar, aber nicht gerade günstig macht. Ist das System angeschlossen und konfiguriert, kann die Geschwindigkeitsmessung direkt in Mint Digipad angezeigt werden. Heute möchte ich mir damit den Wismar Schienenbus von Marklin anschauen. Der Benzoltriebwagen VT133, der spätere VT88.9, ist wohl am ehesten unter seinen Spitznamen Schweineschnauze oder Schweineschnäuzchen bekannt. Das Modell ist eine Epoche 2 Ausführung, hat die Artikelnummer 34321 und ist bereits rund 25 Jahre auf meinen diversen Anlagen im Einsatz. Wie man unschwer erkennt, ist das Modell bei Vollgas sehr sportlich unterwegs. Die Messung zeigt über 140 Stundenkilometer an, obwohl das Vorbild gerade einmal 55 km/h schnell war. Leider hat dieses alte Modell keine Möglichkeit, die Höchstgeschwindigkeit über ein POTI oder gar CV-Werte im Decoder zu drosseln. Es bleibt mir nur, den Gashebel weniger stark zu bedienen. Hier kommt nun auch das sogenannte Einmessen der Fahrzeuge ins Spiel. Dafür gibt es mehrere Möglichkeiten. Am liebsten nehme ich dafür eigentlich einen Rollenprüfstand. Das finde ich persönlich geht am einfachsten und schnellsten. Man könnte aber auch eine Teststrecke auf seine Anlage mit definierten Kontaktbereichen nehmen oder eben auch den Trainspeed. In Mint Digipad gibt es für das Einmessen der Fahrzeuge eine automatisierte Routine. Nach der Auswahl des Fahrzeugs kann man 3 oder 15 Messpunkte für die Geschwindigkeitskurve verwenden. Ich bevorzuge die feinere Auflösung. Nach meiner Erfahrung sind 3 Messpunkte für eine exakte Steuerung eher nicht ausreichend. Nach dem Starten der Messroutine fährt die Computersteuerung das Fahrzeug nun in 15 Fahrstufen vorwärts und rückwärts durch die Messstrecke und misst die Geschwindigkeit. Dies bedeutet aber auch, dass die Messung bereits bei sehr kleinen Geschwindigkeiten startet. Was beim Rollenprüfstand problemlos geht, kann auf einer Messstrecke zu einer gewaltigen Geduldsprobe ausarten. Vor allem, wenn man eine Messstrecke auf seiner Anlage mit Kontaktbereichen hat, die laut Empfehlung etwa 1 Meter lang sein sollten. Aber selbst für diese etwa 10 cm lange Strecke des Trainspeeds braucht mir das Fahrzeug bei Richtgeschwindigkeit einfach zu lange. Deshalb beschleunige ich es bei den unteren 3 bis 4 Stufen manuell,
und korrigiere die Werte im Nachgang, sodass die Kurve plausibel bleibt. Das spart sehr viel Zeit, schont meine Nerven und ist von der Genauigkeit absolut ausreichend. Ab Stufe 4 oder 5 lasse ich die Messung automatisch durchlaufen. Nach dem Abschluss der Einmessroutine korrigiere ich die Messwerte, sodass die Geschwindigkeitskurve als Gesamtes plausibel ist. Zudem stelle ich 55 Stundenkilometer als erlaubte Höchstgeschwindigkeit ein. Nach dem Abspeichern können wir unser Ergebnis bereits testen. Nun gefällt mir das Fahrverhalten gleich sehr viel besser. Auch wenn ich versuche, einen höheren Wert vorzugeben, WinDigipad limitiert die Geschwindigkeit auf den eingestellten Wert von 55 km/h. Und tatsächlich, die gemessene Geschwindigkeit entspricht jetzt sehr viel eher meinen Vorstellungen. Das System gibt auch die Länge des gemessenen Fahrzeugs aus. 11,1 cm sind vielleicht ein Tick zu wenig. Als Länge über Puffer messe ich eher 11,7 cm. Aber die Frage ist sicher auch, wo genau die Lichtschranken am Fahrzeug reflektiert werden und die Länge des Fahrzeugs messen. Wie genau und reproduzierbar die Längenmessung überhaupt ist und ob ich diesen Wert zukünftig nutzen möchte, das wird sich erst noch zeigen. Der große Vorteil des TrainSpeed gegenüber den beiden anderen erwähnten Methoden zum Einmessen von Modellfahrzeugen ist, dass damit hoffentlich auch nicht schienengebundene Fahrzeuge gemessen werden können. Um das auszuprobieren, lege ich einfach ein Reststück Fotokarton auf die Gleise. Nicht gerade schön, aber es soll ja nur mal ein erster Versuch sein, ob es grundsätzlich geht. Mein erstes Testobjekt ist ein funkferngesteuerter VW-Bus von Carson. Da der Bulli sehr schnell beschleunigt und abbremst, brauche ich wohl gar keinen großen Auslauf und der Testaufbau scheint ganz gut zu funktionieren. Da ich mit dieser proportionalen Funkfernsteuerung keine diskreten Fahrstufen wählen kann, teste ich ihn nur bei Vollgas. Vorwärts knapp 90 und rückwärts 70 Stundenkilometer. Und das reproduzierbar. Also ich glaube den Messungen. Schick, gefällt mir. Wobei die Längenmessung in diesem Fall nicht gut zu funktionieren scheint. Und den Bulli in 1:1 möchte ich auch mal sehen, der rückwärts 70 Stundenkilometer läuft. Aber dass man die Geschwindigkeit auch bei den kleinen funkferngesteuerten Fahrzeugen mit dem TrainSpeed messen kann, finde ich richtig gut. Super. Bei Gelegenheit werde ich mit dieser Methode auch noch die anderen Carson RC-Modelle in HNO messen, die ich habe. Heute möchte ich aber gleich auch noch den neuen Mercedes-Benz Rundhauber von Wiesmann Carmotion testen. Ich starte einmal ohne Magnetband und schaue, ob der Geradeauslauf des Fahrzeugs für die kurze Messstrecke ausreicht. In Fahrstufe 1 scheint es zu gehen. Wie es aussieht, folgt der Spurführungsmagnet der Lenkachse der magnetisierbaren K-Gleisschiene unterhalb des Fotokartons. Denke ich, brauche gar keinen Magneten zu verlegen. Auch Fahrstufe 2 liefert mit rund 20 Stundenkilometer einen glaubhaften Messwert. Versuchen wir das doch einmal mit der höchsten Fahrstufe. Dafür nehme ich das Fahrzeug in die Hand, beschleunige es auf die Höchstgeschwindigkeit und lasse es dann an der Messvorrichtung vorbeifahren. Ups, das sieht nicht mehr ganz so elegant aus. Und hin und wieder findet der Magnet auch nicht die K-Gleisschiene als Führung. Aber dank der Absturzsicherung kann selbst beim so unkonventionellen Versuch zum Glück nicht wirklich Schlimmes passieren. Und die Messwerte pendeln sich ebenfalls bei etwa 80 ein. Sieht auch hier nach plausiblen Werten aus. Zukünftig möchte ich die Wiesmann Carmotion Fahrzeuge ähnlich wie die Schienenfahrzeuge mittels Fahrstraßen steuern. Und sie eben auch punktgenau anhalten können, auch über Steuerbefehle und nicht über Magnete in der Straße. Das sollte sehr viel vielseitigere und flexiblere Möglichkeiten bieten, wenn man nicht über fest installierte Magnete in der Straße festlegen muss, wo die Fahrzeuge anhalten.
Dafür möchte ich die Car-Motion-Fahrzeuge einmessen können. Wie es aussieht, scheint es auch ganz gut möglich zu sein. Soweit gefällt mir das schon richtig gut. Schauen wir mal, ob auch die anderen Spielereien beim Car-Motion funktionieren, die ich mir so vorstelle. Das ist aber alles definitiv noch Zukunftsmusik. Schön, dass ihr heute wieder mit dabei wart. Bis zum nächsten Mal.